Es könnte wirklich, aber es gibt ja so Kehlkopfmikrofone, aber die sind nicht. Was erzählst du wieder für eine Seich? Nein, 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 nein. Das geht's wirklich. Ohne Seich? Ja, fast schon, aber ich glaube, die sind nicht wirklich im Haus drin. Warte, das Warte kann kurz, ich komme grad. nachschauen. So. Aha. Nein, es ist wirklich. Wer hat's gedacht? Man hat's wirklich nicht im Haus. Man tut sich so ein Haus dran, wo ist das wirklich? Ey, wo bin ich? Ich bin in der Wand drin. Es geht Hä? so. Und wir stehen ab, Fabo. Ey, wo bin ich jetzt? Ich bin im Fall Etage wieder oben gespawnt. Oh. Hey Gile, komm, Checkpoint machen ist scheiße, wir überspringen die Challenge einfach. Easy, Gile, komm. Easy. Mal kommen wir die einfach angeblich nicht aufnehmen, ne? Easy. Also wir nehmen nicht auf und jetzt ist Black Screen, ihr merkt es nur nicht, weil ihr hypnotisiert seid. Und... Ah, Jungs, wir haben es geschafft. Jawohl! Was heisst die Alternative Checkpoint? Dort Ah, kannst hier, ja. Dort oben sind wir nächst. Easy, Gile, porten nachher. Okay. Was ist? Wie, wo, da? Wir haben es schon irgendwie geschafft, irgendwie. Wo sind wir jetzt hier? Aha. Keine Ahnung, ich bin im Fabo innen. Oh Gott, das klingt Autsch. falsch. Ach. In deinem Kopf innen. Ja, das klingt noch falsch. Da hätte ich jetzt wirklich nicht gedacht, aber egal. Autsch. Gil, wir müssen die ganze Nacht schlafen, sonst geht's irgendwie nicht. Also, ich muss Warum gleich geht's echt sonst nicht? Vorher ist es glaube ich nicht gegangen. Ja, komm einfach ins Nest. Hast ja nichts zu verlieren. Doch. Ich frage mich. Also, Tiala, ich muss glaube ich den mal fertig machen. Okay, ja, da ist aber gerade ein guter Punkt. Ja, wir sind jetzt eben eine Challenge weitergekommen, von dem her, ja. Ist der Demo wieder in mir? Der Fabo denkt wieder falsch. Das... Kommt schon einfach drauf. Hüfele! Stirb, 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 stirb. Jawohl! Stirb du auch noch. Du auch noch, du auch noch. Nein. Nein, ja, du nein. Also. Auf Wiedersehen, Hey, wo tut's alle denn verdammt? zusammen. Salut zusammen. Ist die Aufnahme fertig oder was ist jetzt? Nein. Nein, ich bin runtergefallen. Noob, noob. Ey, wie geht's da über? Ah, Einfach gumpen. Aber ich würde es niemandem sagen. Hallo. Kann man das nicht schlagen? Nein, aber nicht. Hey, jetzt ist es kaputt gemacht, schnell. Die Challenge ist nicht so gut überlebt. Oh, ich habe eine Fackel kaputt gemacht. Ui. Lol, jetzt haben wir gerade. Nein. Geht's nicht rein? Jawohl. Und Oh. Also. Oh, Mist. Jawohl, also, Oh. ich würde sagen, das wär's mal gewesen, wieder für eine Session. Ja? Ein Sash. Eine kleine Session. Ja. Nee! Ja! Schon wieder aber. Okay. Ja, jetzt hören wir wirklich auf. Also dann, Also. wir hoffen, ihr schaltet nächstes Mal wieder ein. Wenn es heisst, Wenn's wieder Let's heißt, Play Let's Play. Agile Tower. Scheiße. Wenn es wieder heisst, Scheiße. Tschüss zusammen.